Richtiges Wissen weitergeben. Wenn man das Bewusstsein für den Islam in der Gesellschaft verbreitet, ist es wichtig, dass man sicherstellt, dass das richtige Wissen weitergegeben wird. Andernfalls kann eine Person wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 206 warnte, nicht nur für die Weitergabe falschen Wissens bestraft werden, sondern diese Strafe wird auch höher ausfallen, je nachdem, wie viele Menschen danach handeln. Leider wird dieser Hadith sehr häufig übersehen, was zur Verbreitung unzuverlässigen und falschen Wissens führt. Der Mangel an richtigem Wissen kann dem Unglauben Tür und Tor öffnen. Manche Menschen bezeichnen beispielsweise alles, was sie nicht verstehen, als Neuerung oder Polytheismus. Sie bezeichnen Muslime sogar gerne als Abtrünnige, ohne einen Hadith in Sahih Muslim Nummer 216 zu beachten. Dieser warnt eindeutig, dass der Ankläger seinen Glauben verliert, wenn man einen Muslim fälschlich des Unglaubens beschuldigt. Unwissenheit ist eine der Waffen des Teufels, und man kann dieser Falle nur entgehen, indem man sich vor der Verbreitung richtiges Wissen von einem zuverlässigen Gelehrten verschafft. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 9. Sprich, sind diejenigen, die wissen, denen gleich, die es nicht wissen? Mit gutem Beispiel vorangehen. Diejenigen, die das Wort des Islam verbreiten, müssen sich bemühen, zuerst nach ihrem Wissen zu handeln. In den frühen Tagen des Islam musste man tagelang reisen, um an einer Versammlung islamischen Wissens teilzunehmen, aber heute kann man zahllose Vorträge online finden. Doch die Unwissenheit über den richtigen Weg hat seit dem Tod der rechtschaffenen Vorgänger nur zugenommen. Dies liegt daran, dass einige ihr Wissen durch das Auswendiglernen von Versen des heiligen Koran und der Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erworben haben, sie aber nicht zur Reinigung ihres Charakters verwendet haben. Das heißt, sie haben ihr Wissen nicht in die Tat umgesetzt. Diejenigen, die so handeln, werden die Macht verlieren, die Herzen anderer durch ihren Rat zu beeinflussen. Einige Vortragende sind wie Nachrichtensendungen, die nur Informationen liefern, ohne andere zum Handeln anzuregen, und versäumen damit ihre Pflicht, andere durch ihr von Gott gegebenes Wissen zu führen. Nichtmuslime nehmen den Islam hauptsächlich durch ihre eigene Erforschung des Islam an, anstatt ein praktisches Beispiel eines erfolgreichen Muslims zu beobachten. Wer den Islam verbreiten möchte, muss es zu seiner Priorität machen, seinen Charakter durch Wissen zu reinigen. Kapitel 61 As-Saf, Vers 3. In den Augen Allahs ist es äußerst verabscheuungswürdig, Dinge zu sagen, die man nicht tut. Wenn man so handelt, hat ein wenig richtiges Wissen einen enormen Einfluss auf einen selbst und andere. Diejenigen, die diese richtige Einstellung ablehnen, besitzen zwar mehr Wissen, aber es wird auf niemanden einen positiven Einfluss haben. Diese Art von Person wird im heiligen Koran beschrieben. Kapitel 62 Al-Jumu'ah, Vers 5. Und sie dann nicht übernommen haben, nicht auf der Grundlage ihres Wissens gehandelt haben, ist wie die eines Esels, der Bänder an Büchern trägt. Einfache Sprache. Es ist auch wichtig, bei der Verbreitung des Wortes des Islam unnötig komplizierte Begriffe und blumige Reden zu vermeiden. Dies widerspricht der Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, der in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 1167 bestätigte, dass er mit umfassender Redekunst begabt war. Das heißt, seine Worte waren auf den Punkt gebracht, enthielten aber einen Ozean an Wissen. Ähnlich dieser Haltung ist es, wenn Menschen absichtlich weniger wichtige Themen diskutieren, was zu Spaltungen in der Gesellschaft führen kann. Einige wenden diese Methode an, um sich von anderen abzuheben, aber dies ist eine fehlgeleitete Haltung, da die Pflicht eines Muslims, der das Wort des Islam verbreitet, darin besteht, wichtigere Themen mit dem Ziel zu diskutieren, die Gesellschaft zu stärken. Aufrichtigkeit. Wer das Wort des Islam verbreiten möchte, sollte sich niemals Wissen aneignen, um andere in Debatten zu besiegen oder ihnen das Gefühl zu geben, sie seien unintelligent. Auch sollte man bei der Erfüllung dieser Pflicht nicht nach Ruhm streben. Andernfalls führt das Wissen, das einen Allah, dem Erhabenen, näher bringen sollte, nur dazu, dass man sich wie ein Heuchler verhält, der vorgibt, anderen zu helfen, während er nur nach Ruhm strebt.
Diejenigen, die so handeln, ohne aufrichtig zu bereuen, wurden vor der Hölle gewarnt. Dies wird in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 253 bestätigt. Alkohol wurde zum andere des Bösen in einem Hadith, der in Sunan an-Nasai Nummer 5669 zu finden ist, da er die Tür zu zahllosen anderen Sünden öffnet. Ebenso ist die Liebe zum Ruhm durch die Verbreitung des Wortes des Islam für Gelehrte die Mutter des Bösen. Diese Einstellung führt immer zu anderen Sünden wie Lügen, Verleumdung, Neid und Heuchelei. Aufgrund ihrer falschen Absicht werden diese Menschen niemals die Wahrheit von anderen akzeptieren, da sie befürchten, dass diese berühmter werden als sie. Dies führt sie dazu, gegen die Wahrheit zu argumentieren, indem sie die Verse des heiligen Koran und die Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, aus dem Zusammenhang reißen. Wenn jemand die Etikette der Verbreitung des Wortes des Islam nicht einhält, entfernt Allah, der Erhabene, das Licht des Glaubens aus ihren Herzen. Anstatt dass ihr Wissen sie zum Licht und zur Zufriedenheit Allahs führt, wird der erhaben, es führt sie nur in die Dunkelheit. Das Schlimmste ist, dass die Außenwelt, wenn sie diese Leute beobachtet, glauben könnte, dass dies die Haltung des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, der Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, und der rechtschaffenen Vorgänger war. Diese falsche Überzeugung an andere weiterzugeben, wird nur zu noch mehr Schwierigkeiten führen. Für die Person. Dies ist einer der Gründe, warum der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei auf ihm, warnte einst in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 256, wird festgestellt, dass die schlimmsten Teile der Hölle denen vorbehalten sind, die ihr Wissen über die der heilige Koran im Namen des Ruhms. Leider suchen manche Menschen Entschädigung für ihre Taten bei anderen, während die heiligen Propheten, Friede sei auf ihnen, und die Gerechten verlangten nie eine Entschädigung von den Menschen. Sie wollten nur Gefallen Allah, der Erhabene, und hoffte auf Belohnung nur von ihm. Kapitel 26 Ash-Shuara, Vers 164. Und ich verlange von dir keine Bezahlung dafür. Meine Bezahlung kommt nur vom Herrn der Welten. Den Erhabenen zufriedenzustellen. Diese Absicht allein wird bestimmen, ob man eine Belohnung von Allah, dem Erhabenen, erhält oder nicht. Erhaben. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, gefunden in Sahih Bukhari Nummer 1. In der Tat, der heilige Prophet Muhammad, Frieden und Segen seien auf ihm, beschrieb einmal das Urteil einer Person, die ihr Leben dem Erlangen und Verbreiten von Wissen widmete, in einem Hadith, der in Sahih Muslim Nummer 4923 zu finden ist. Da er von den Menschen eine Entschädigung in Form von Ruhm verlangte, erhaben wird erklärt, dass es für ihn aufgrund seiner schlechten Absicht im Jenseits keine Belohnung gibt. Der Mann wird dann in die Hölle geschleudert. Leider streben manche nicht nur nach materiellem Nutzen, sondern geben auch absichtlich Ratschläge, die den Leuten gefallen, und halten Ratschläge zurück, die ihnen missfallen würden, obwohl sie der Wahrheit entsprechen. Dies gilt nicht als Verbreitung des Wortes des Islam und zieht nur den Zorn Allahs des Erhabenen auf sich. Respektieren. Wenn man mit Nicht-Muslimen über den Islam diskutiert, sollte man immer Respekt zeigen und niemals zu Beleidigungen greifen. Die Menschen werden die wahre friedliche Botschaft des Islam nur verstehen, wenn sie die angenehme Haltung eines Muslims beobachten, der das Wort des Islam verbreitet. Die Beweise, die ein Muslim vorlegt, sollten stark sein, doch die Sprache, die er verwendet, sollte sanft sein. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 125. Laden Sie mit Weisheit und guter Unterweisung auf den Weg Ihres Herrn ein und argumentieren Sie mit ihnen auf die beste Weise. Der heilige Prophet Mos'a, Friede sei mit ihm, bat seinen Bruder, den heiligen Propheten Harun, Friede sei mit ihm, um Hilfe, um das Wort Allahs des Erhabenen an Pharao und sein Volk zu verbreiten. Er wünschte dies, da der heilige Prophet Harun, Friede sei mit ihm, flüssiger und sanfter sprechen konnte. Wenn der heilige Prophet Mos'a, Friede sei mit ihm, diese besondere Eigenschaft verlangte, warum lehnen sie dann heute manche ab, wenn sie versuchen, das Wort des Islam zu verbreiten? Kapitel 28 Al-Qasas, Vers 34. Und mein Bruder Aaron spricht die Sprache fließender als ich. Sende ihn also mit mir als Unterstützung, um mich zu bestätigen. Ich fürchte, sie werden mich verleugnen.
Wenn Muslime das Gegenteil der im vorherigen Vers erwähnten Eigenschaften annehmen, schadet dies lediglich dem Ruf des Islam und treibt die Menschen noch weiter vom Islam weg. Sanftmut. Die Schönheit des Islam liegt in der Sanftmut. Dies wurde vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in vielen Hadithen, wie dem in Sunan ibn Majah Nummer 3689 empfohlen. Der heilige Koran erwähnt sogar, dass die Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, aufgrund seiner Sanftmut und seines sanften Wesens ständig liebevoll begleiteten. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 159. Und durch Allahs Barmherzigkeit warst du nachsichtig mit ihnen. Und wenn du unhöflich und hartherzig gewesen wärst, hätten sie sich von dir entfernt? Die Araber waren berüchtigt für ihre Hartherzigkeit, aber dank des heiligen Propheten Muhammeds, des Friedens und der Segen sei mit ihm, es oft Temperament ihrer harten Herzen schmolzen, und so nahmen sie diese Qualität und wurden zu Leuchtfeuern, die den Rest der Menschheit führten. Deshalb der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei auf ihm, warnte in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4809, steht, dass derjenige, dem Sanftmut fehlt, des Guten beraubt ist. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 103. Und gedenkt der Gnade Allahs, die er euch erwiesen hat, als ihr Feinde wart und er eure Herzen vereinte und ihr durch seine Gnade zu Brüdern wurdet. Dies ist eine klare Botschaft an diejenigen, die das Wort des Islam verbreiten möchten. Sie müssen eine sanfte, konstruktive Geisteshaltung besitzen, statt einer harten, destruktiven. Sie sollten die Menschen vereinen und danach streben, anderen zu helfen, statt Kontroverse innerhalb der Gesellschaft. Ein gutes Beispiel für das zeigt sich in der Haltung gegenüber den Kindern. Die Eltern, die ihren Kindern gegenüber sanftmütig waren, hatten einen größeren positiven Einfluss auf sie als die Eltern, die adoptierten ein raues Temperament. Oftmals treiben manche Menschen mit ihrer rauen Haltung die Menschen weiter vom Islam weg und stellen damit die Traditionen völlig in Frage des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Zum Beispiel urinierte einmal ein ungebildeter Beduine in der Moschee des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Wenn die Gefährten, Allah sei mit ihnen allen zufrieden, wollte ihn bestrafen, der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei auf ihm, verbot sie und erklärte dem Beduinen sanft die Etikette des Aufenthalts in einer Moschee. Dieser Vorfall wird in einem Hadith erwähnt, der in Sunan ibn Majah Nummer 529 zu finden ist. Diese sanfte Herangehensweise wirkte sich positiv auf den Mann aus. Dieses wichtige Merkmal wird auch an vielen Stellen des heiligen Koran erwähnt. Obwohl Pharao beispielsweise behauptete, der höchste Herr zu sein, doch Allah, der Erhabene, befahl dem heiligen Propheten Mosa und dem heiligen Propheten Harun, Friede sei mit ihnen beide, um den Pharao einzuladen zur Führung durch sanfte und freundliche Worte. Kapitel 79 An-Naziat, Vers 24. Und sagte, ich bin euer erhabenster Herr. Und Kapitel 20 Taha, Verse 43-44. Geht beide zu Pharao. Er hat sich wahrlich vergangen. Und redet mit ihm in sanfter Sprache, damit er sich vielleicht erinnert oder Allah fürchtet. Kinder und sogar Tiere verstehen die Sprache der Sanftmut. Wie kann also ein Erwachsener nicht richtig geführt werden, wenn man diese Eigenschaft annimmt, wenn man ihn zum Islam und zum Guten einlädt? Deshalb sagt der heilige Prophet Muhammad, Friede sei mit ihm und Segen sei auf ihm, riet einst in einem Hadith, findet sich in Sahih Muslim Nummer 6601, dass Allah, der Erhaben, ist freundlich und sanft gemäß seiner unendlichen Würde und mag es, wenn die Schöpfung sanft miteinander umgeht. Leider verbreiten viele, die das Wort des Islam haben, den falschen Glauben angenommen, dass Sanftmut es ist ein Zeichen der Schwäche. Dies ist nichts weiter als eine List des Teufels, der die Menschheit vom Islam abbringen möchte. Tolerant. Ein weiterer wichtiger Aspekt bei der Verbreitung des Wortes des Islam ist, dem Verhalten anderer gegenüber aufgeschlossen und tolerant zu sein. Es ist gesunder Menschenverstand zu wissen, dass diejenigen, die sich verbessern wollen, Dinge akzeptieren, wenn sie ihnen freundlich erklärt werden. Wenn dagegen Wut und Frustration zum Vorschein kommen, werden sich die Menschen nur vom Guten abwenden. Beratung.
Wer diese richtige Haltung einnimmt, wird die Natur der Menschen verstehen und dementsprechend mit ihnen umgehen. Sie entsprechend, was vorteilhafter ist als die Behandlung aller auf die gleiche Weise. Gleichgewicht. Muslime, die das Wort des Islam verbreiten möchten, sollten die Menschen nicht durch ständige Erwähnung schrecklicher Dinge wie der Hölle erschrecken, sondern einen ausgewogenen Ansatz verfolgen, indem sie die Menschen entsprechend ihrer Einstellung behandeln. Wenn sich beispielsweise eine Person in einem Zustand der Angst befindet und daher kurz davor ist, die Hoffnung auf die unendliche Gnade Allahs, des Erhabenen, aufzugeben, sollte sie mit Hoffnung behandelt werden. Umgekehrt sollte jemand, der in Unachtsamkeit versinkt, durch die Furcht vor Allah, dem Erhabenen, aus diesem Zustand herausgeholt werden. Machen Sie es sich einfach. Es ist wichtig, den Menschen die Dinge leicht und einfach zu machen, statt ihnen zu zeigen, dass der Islam eine Religion ist, der man schwer folgen kann. Dies wurde vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6125 empfohlen. Deshalb erklärte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 43, dass er mit einer einfachen und leichten Religion gesandt wurde. Menschen, die das Wort des Islam verbreiten, verkomplizieren den Islam oft fälschlicherweise, wohingegen der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, ihn vereinfachte. Sanfte Beharrlichkeit. Wer das Wort des Islam verbreiten möchte, sollte sich bemühen, andere häufig an das Gute zu erinnern. Menschen können schnell unachtsam werden, daher ist es wichtig, sie konsequent daran zu erinnern. Kapitel 28 Al-Qasas, Vers 51. Und wir haben ihnen das Wort den Koran, mehrfach übermittelt, damit sie daran erinnert werden. Genau wie Studenten, die ihre Notizen immer wieder durchgehen, um ihr Wissen zu festigen in ihren Köpfen, wird es von Vorteil sein, häufig daran erinnert zu werden des wahren Wortes des Islam. Man sollte nicht nur einmal einen guten Rat geben und dann aufgeben. Gute Worte zu wiederholen ist wie kontinuierliche Wassertropfen, die mit der Zeit durchdringen die härteste aller Strukturen. Dies ist die Tradition Allahs, des Erhaben, und alle heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen allen. Zum Beispiel Allah, der Erhaben, musste er den Muslimen nur einmal befehlen, das Pflichtgebet zu verrichten, und doch hat er es im heiligen Koran schon viele Male getan. Der heilige Prophet Nuh, Friede sei mit ihm, verbrachte ungefähr 950 Jahre damit, seinem Volk kontinuierlich das Wort des Glaubens zu verbreiten. Kapitel 29 Al-Ankabut, Vers 14. Und wir sandten Noah zu seinem Volk, und er blieb 1000 Jahre minus 50 Jahre unter ihnen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei auf ihm, nutzte jeden Augenblick, um das Wort des Islam zu verbreiten, und riet den Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, sogar in seinen letzten Augenblicken, sich an die islamischen Lehren zu halten. Dies wurde in einem Hadith festgehalten, der in Sunan ibn Majah Nummer 2697 zu finden ist. Daher sollte man diese Haltung einnehmen und nicht den Einflüsterungen des Teufels zum Opfer fallen, indem man nach ein paar Gelegenheiten aufhört, Ratschläge zu erteilen. Die Pflicht eines Muslims, der andere zum Islam einlädt, ist es, dies konsequent zu tun, aber ob dies die Herzen der Menschen beeinflusst, liegt außerhalb ihrer Kontrolle. Es ist jedoch wichtig zu betonen, dass es einen Unterschied zwischen Regelmäßigkeit und Hetzen gibt. Ein Muslim sollte anderen nicht ständig Gutes befehlen, da dies für andere anmaßend und belastend werden kann. Tatsächlich hielt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nicht zu viele Vorträge, da er nicht wollte, dass die Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, sich langweilten und überforderten. Aus diesem Grund hielt der Gefährte Abdullah bin Mas'ud, möge Allah mit ihm zufrieden sein, nur donnerstags Vorträge, obwohl er gebeten wurde, mehr zu halten. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 7127 bestätigt. Hoffnung auf Belohnung. Darüber hinaus sollte man nie glauben, dass seine Bemühungen nur belohnt werden, wenn andere auf seinen Rat hören und danach handeln. Das ist falsch, denn Allah, der Erhaben, Belohnungen basierend auf der eigenen Absicht und Bemühungen, nicht das Ergebnis einer Handlung.
Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 1 zu finden ist. Starke Beweise. Eine wichtige Voraussetzung für die Verbreitung des Wortes des Islam ist, dass man anderen überzeugende Beweise für ihre Ansichten liefern muss. Dies ist nur möglich, wenn man das richtige Wissen. Der Beweis muss aus dem heiligen Koran und den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und der Segen sei auf ihm. Als beispielsweise der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, seine Verwandten einlud, den Islam anzunehmen, nutzte er seine 40 Jahre unter ihnen als Beweis, dass er die Wahrheit sagte. Dieser Beweis war unbestreitbar sogar von Nichtmuslimen. Dieser Vorfall ist in einem Hadith festgehalten, der in Sahih Bukhari Nummer 4553 zu finden ist. Nur die Arroganz einiger hinderte sie daran, sich zu unterwerfen. Zur Wahrheit. Kapitel 10 Yunus, Vers 16. Denn ich war schon ein Leben lang unter euch, bevor es geschah. Wollt ihr denn nicht vernünftig sein? Schöne und einfache Präsentation. Die Präsentation von Wissen ist ebenfalls sehr wichtig, da man anderen die Schönheit und Leichtigkeit des Islam zeigen muss, anstatt ein Bild der Schwierigkeit zu zeichnen. Dies wurde vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Bukhari Nummer 6125 zu finden ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 185. Allah will es euch leicht machen und er will euch nichts erschweren. Man sollte nie blumig in seiner Rede sein und Unsinn verbergen in schönen Worten. Aber nichtsdestotrotz, die Kombination aus Weisheit und Präsentation sind erforderlich, um die Herzen der Menschheit zu gewinnen, so wie es der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm und seine Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, taten. Ein Beispiel hierfür ist in einem Hadith festgehalten, der in Sunan ibn Majah Nummer 42 zu finden ist. Relevante Probleme ansprechen. Leider sind einige derjenigen, die das Wort des Islam verbreiten, unachtsam geworden. Sie widmen die meiste Zeit der Debatte über Kleinigkeiten, die nicht einmal mit den Pflichten oder den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu tun haben. Anstatt sich mit den Problemen des 21. Jahrhunderts zu befassen, sind Muslime jetzt, sie diskutieren obskure und irrelevante Themen, um einzigartig zu erscheinen. Ihre Lehren ermutigen ungebildete Muslime, über diese Themen zu streiten und sie zu überzeugen, dies ist der Weg zur Erlösung. Vertrauenswürdig. Um das Wort des Islam richtig zu verbreiten, muss man vertrauenswürdig sein. Der heilige Koran erwähnt ausdrücklich, wie die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen allen, erklärten, dass sie vertrauenswürdig seien und nur das Wohl anderer wünschten. Zum Beispiel Kapitel 26 Esh-Shuara, Verse 161 bis 162. Als ihr Bruder Lot zu ihnen sagte, wollt ihr Allah nicht fürchten? Wahrlich, ich bin für euch ein vertrauenswürdiger Gesandter. Wie bereits in einem früheren Kapitel erwähnt, waren sich alle Menschen einig, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vertrauenswürdig sei, als er sein Prophetentum verkündete, auch wenn viele ihre eigenen Worte widerlegten und ihn verleugneten. Dies wird in Tafsir ibn Kathir Band 10 Seiten 622 bis 623 erwähnt. Systematischer Ansatz. Im heiligen Koran Allah, der Erhaben, rät der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, das Wort des Islam über seine Verwandten zu verbreiten. Dies ist ein weiterer wichtiger Aspekt der Verbreitung des Wortes des Islam. Man sollte immer mit den Verwandten beginnen und sich dann zu den anderen Mitgliedern der Gesellschaft vorarbeiten. Aufgrund der engen Bindungen und Vertrautheit einer Person mit ihren Verwandten wird es mehr Wirkung haben, ihnen Ratschläge zu erteilen, als Fremden Ratschläge zu erteilen. Tatsächlich würde es, wenn sich jede Person auf ihre eigenen Verwandten konzentrieren würde, die Nicht-Verwandte würden nur in wenigen Fällen erforderlich sein. Kapitel 26 Esh-Shuara, Vers 214. Und warne, o Muhammad, deine nächsten Verwandten. Nach diesem Schritt rät der heilige Koran dazu, das Wort des Islam in ihrer lokalen Gesellschaft. Kapitel 42 Esh-Shura, Vers 7.
Und so haben wir dir einen arabischen Koran offenbart, damit du die Mutter der Städte, DH, Mekka und ihre Umgebung warnen kannst. Der letzte Schritt besteht darin, die Menschheit auf nationaler Ebene zum Islam einzuladen. Kapitel 34 Saba, Vers 28. Und wir haben dich nur als Bringer froher Botschaft und Warner für die Menschen gesandt. Allah, der Erhabene, befahl dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, diesen schrittweisen Prozess durchzuführen, weshalb jeder Muslim, der diese Aufgabe übernimmt, ebenfalls diese Methode anwenden sollte. Verstehen Sie die Grenzen. Der heilige Koran lehrt die Menschheit, dass bestimmte Menschen so in der materiellen Welt versunken sind, dass kein Rat in ihre verschleierten Herzen dringen kann. Der heilige Koran beschreibt, wie diese Gruppe von Menschen Herzen besitzt, die härter sind als Steine. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 74. Danach verhärtete sich euer Herz, wurde wie Stein oder noch härter. An diesem Punkt sollten sich diejenigen, die das Wort des Islam verbreiten möchten, von dieser Art von Menschen trennen und sich stattdessen auf andere konzentrieren. Aber es ist wichtig zu beachten, dass ein Muslim auch in diesem Fall gegenüber den Sündern immer einen guten Charakter zeigen sollte, da sie jederzeit Buße tun können. Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 63. Und wenn die Unwissenden sie barsch ansprechen, sagen sie Worte des Friedens. In einem anderen Vers des heiligen Koran sagt Allah, Erhaben rät dazu, wenn eine Grenze erreicht ist es am besten, sich zu trennen und die sturen und fehlgeleiteten Menschen zurückzulassen zu ihren falschen Glauben. Ein Tag wird zweifellos kommen, an dem Allah, der Erhaben, werde die Menschheit informieren, wer recht geleitet war und wer verloren war in der Dunkelheit. Kapitel 28 Al-Qasas, Vers 55. Und wenn sie Übles hören, wenden sie sich davon ab und sagen, unsere Taten sind unsere Schuld und eure Taten sind eure Schuld. Friede sei mit euch. Wir suchen nicht die Unwissenden. Muslime sollten nie deprimiert und verwirrt werden, wenn ihr guter Rat andere nicht beeinflusst. In manchen Fällen sind diese Menschen ertränkt in Sünden in einem solchen Ausmaß, dass ihr Herz verhüllt wird. Dieser Schleier verhindert, dass die guten Ratschläge sie beeinflussen in positiver Weise. Ein Hadith fand in Sunan ibn Majah Nummer 4244 erklärt, wie eine Sünde bewirkt, dass ein schwarzer Fleck in das spirituelle Herz geätzt wird. Je mehr jemand sündigt, desto mehr wird sein spirituelles Herz von dieser Dunkelheit eingenommen. Kapitel 83 Al-Mutaffifin, Vers 14. Nein, vielmehr hat der Makel ihrer Verdienste ihre Herzen bedeckt. Dies ist ähnlich einem anderen Vers, in dem Allah, der Erhaben, erklärt, dass ihre Ohren, Augen und Herzen wurden von der Wahrheit verschleiert und können daher nicht zur Wahrheit geführt werden. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 7. Allah hat ihre Herzen und ihr Gehör versiegelt, und über ihrer Sicht liegt ein Schleier. Der Fehler liegt nicht in der Botschaft des Islam, sondern in den Herzen der Irregeleiteten. So wie der Fehler in den Augen eines Blinden liegt und nicht in der hellen Sonne. Leider ist diese sture Haltung zu einem weit verbreiteten Problem geworden. Innerhalb der Gesellschaft. Einige dieser Menschen glauben an den Islam, haben jedoch ihre Herzen und Gedanken gegenüber den Lehren des heiligen Koran und den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad verschlossen. Und der Segen sei auf ihm. Sie weigern sich, einen guten Rat anzunehmen, der ihnen nützen würde in beiden Welten. Diejenigen, die sich dafür entscheiden, das Wort des Islam zu verbreiten, sollten verstehen, dass es zwei Arten von Denkweisen gibt, die Menschen annehmen können. Die erste ist, wenn sich jemand im Voraus über ein Thema Gedanken macht und dann nur die Dinge sucht und akzeptiert, die seinen vorgefassten Glauben unterstützen. Die richtige Einstellung hingegen ist, mit einem offenen Geist zu leben, indem man zu verschiedenen Themen nach starken Beweisen sucht und diese akzeptiert. Die erste Mentalität wird nur Probleme auf persönlicher bis hin zu nationaler Ebene verursachen. Leider ist dies die Art und Weise, wie einige Aspekte der Medienarbeit. Sie bestimmen die Informationen, die sie veröffentlichen möchten, finden Teile schwacher Belege und dann bauschen sie es auf, damit die ganze Welt es sehen kann. Diejenigen, die das Wort des Islam verbreiten, sollten die erste Art von Menschen meiden und sich stattdessen darauf konzentrieren, die zweite Gruppe zur Wahrheit zu führen.
Geduld. Andere zum Islam einlädt, Gutes gebietet und Böses verbietet, stellt er damit den rücksichtslosen Lebensstil vieler anderer in Frage, was diese dazu inspirieren wird, sich der Wahrheit auf jede erdenkliche Weise zu widersetzen. Der Hauptgrund, warum alle Völker der Vergangenheit ihre heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, ablehnten, war genau dieser Grund. Sie konnten ihren Lebensstil und ihre Eigenschaften nicht aufgeben und waren zu ihrer Verteidigung bereit, Krieg gegen Allah zu führen, den Erhaben und ihr heiliger Prophet, Friede sei mit ihm. Wenn jemand diese wichtige Pflicht übernimmt, muss er darauf vorbereitet sein, viele Härten zu ertragen, die von anderen verursacht werden, einschließlich der eigenen Verwandten. Die heiligen Propheten, Friede auf ihnen seien, sind die Geliebten Allahs, die Erhaben, doch begegneten sie unzähligen Schwierigkeiten aus ihren Nationen. Man muss nur den heiligen Koran und die Hadithe des heiligen Propheten Muhammad studieren, Friede und Segen sei auf ihm, diese Tatsache zu beachten. Zum Beispiel der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei auf ihm, erklärte einst in einem Hadith gefunden in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2472, dass niemand in der Schöpfung wurde in dem Weg Allahs verfolgt, die Erhabener mehr als er. In solchen Fällen sollte die Reaktion auf die schlechte Einstellung anderer gebildet, respektvoll sein und sanft. Ein Beispiel dafür findet sich in Kapitel 19 Maryam, Verse 46-47. Sein Vater sagte: Hast du kein Verlangen nach meinen Göttern, o Abraham? Wenn du nicht aufhörst, werde ich dich gewiss steinigen, also meide mich für längere Zeit. Abraham sagte: Friede dir, Herr. Sicherheit wird auf dir sein. Ich werde meinen Herrn um Vergebung für dich bitten. Wahrlich, er ist mir gegenüber immer gnädig. Hier die freundliche und respektvolle Antwort des heiligen Propheten Ibrahim, Friede sei mit ihm auf ihn, auf die harte Haltung seines Ältesten wird diskutiert. In den meisten Fällen muss eine Person einen Charakterfehler haben, wenn sie behauptet, mit jedem auszukommen. Aufgrund der Unterschiede innerhalb der Gesellschaftsmitglieder wird eine Person nie mit jedem auskommen. Es wird immer einen oder mehrere geben, die anderer Meinung sind, mit ihrer Mentalität, ihrem Lebensstil und ihren Ratschlägen. Diese Vielfalt führt zu Spannungen und gelegentlich zu Problemen. Aber wenn eine Person von allen gemocht wird, dann zeigt dies in den meisten Fällen, dass sie die Mentalität der Heuchler übernommen hat, indem sie doppelzüngig ist. Wenn die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, wurden nicht von allen geliebt, wie kann ein normaler Mensch diesen Status erreichen? Dies ist der Grund, warum man nicht an Propaganda glauben sollte, denn die Gruppe, die auf diese Weise am meisten misshandelt wurde, waren die heiligen Propheten, der Friede sei mit ihnen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan ibn Majah Nummer 4023 zu finden ist. So wurde beispielsweise der heilige Prophet Mosa, Friede sei mit ihm, einmal von einer schamlosen Frau fälschlich des illegalen Geschlechtsverkehrs angeklagt. Sie wurde vom Feind Allahs, dem Erhaben, Qur'an. Als sie beschuldigte dem heiligen Propheten Mosa, Friede sei mit, er verhörte sie öffentlich während einer religiösen Versammlung. Als sie seine Reaktion bemerkte, zog sie ihre Anschuldigung sofort zurück und gab die Wahrheit zu. Als Folge davon verhörte Allah, der Erhaben, vernichtete Qur'an, indem er der Erde befahl, ihn und seinen großen Schatz zu verschlingen. Dieser Vorfall wurde in Imam Dahabis Die großen Sünden, Seiten 166 bis 167 aufgezeichnet. Kapitel 28 Al-Qasas, Vers 81. Und wir ließen ihn und sein Haus von der Erde verschlingen. Die heiligen Propheten, Friede, wurden oft verleumdet, aber sie blieben ihrer Mission treu, bis ihnen Allah, wenn Allah, der Erhabene, beschließt, eine Aufgabe zu erfüllen, wie zum Beispiel demjenigen zu helfen, der verbreitet das wahre Wort des Glaubens, die gesamte Schöpfung zusammen kann ihn nicht aufhalten. Muslime müssen akzeptieren, dass auch sie Schwierigkeiten haben werden, wenn sie das Wort verbreiten des Islam. Deshalb müssen sie in die Fußstapfen der heiligen Propheten treten, Frieden sei auf ihnen, indem sie angesichts von Schwierigkeiten standhaft bleiben. Dies war die Haltung der Gefährten, möge Allah sei mit ihnen und den rechtschaffenen Vorgängern zufrieden. Wenn man ihnen in der nächsten Welt Gesellschaft leisten möchte, muss man ebenfalls diese Einstellung annehmen. Nützliche Informationen.
Leider haben einige es aufgegeben, die Menschheit vor den Fehlern der Nationen der Vergangenheit zu warnen. Und wie sie als Folge davon zerstört wurden. Stattdessen blasen sie das Konzept des Wunschdenkens in Bezug auf die Barmherzigkeit Allahs auf, die erhaben, indem sie Geschichten über Heilige erzählen, ohne dem Publikum beizubringen, wie man in ihre Fußstapfen tritt und Heiligkeit erlangt. Diese Einladungen zum Islam vermitteln den falschen Eindruck, dass Erlösung darin liegt, eine wöchentliche religiöse Versammlung zu besuchen und nur seine Liebe zu Allah zu erklären. Dem erhaben der heilige Prophet Muhammad, Friede und der Segen sei auf ihm und den Heiligen durch Worte, ohne sie durch Taten zu untermauern. Sie übernehmen dieses Verhalten, weil sie glauben, ein beliebter Redner zu werden, sei wichtiger als die Tradition aller heiligen Propheten zu erfüllen, Friede sei auf ihnen. Kapitel 74 Al-Mudaththir, Verse 1-2. O du, der sich mit einem Gewand bedeckt! Steh auf und warne! Jeder islamische Diskurs sollte eine prägnante und nützliche Botschaft vermitteln. Leider besuchen einige nur Versammlungen, die aus Geschichtenerzählen bestehen, ohne wirklichen Zweck und Sinn. Diese Versammlungen werden nur abgehalten, um die Massen mit blumigen, aber bedeutungslosen Reden zu erfreuen. Manche Vortragende glauben fälschlicherweise, sie müssten ihren Zuhörern stundenlang Informationen liefern, um Erfolg zu haben. Aber sie erkennen nicht, dass ein paar gute Worte, die das Publikum zu Verbesserungen inspirieren, sind viel besser. Eine Versammlung ist nur dann nützlich, wenn das Publikum sie mit der aufrichtigen Absicht verlässt, sich zu bessern. Aber das erfordert von demjenigen, der das Wort des Glaubens verbreiten möchte, dass er sich von der falschen Haltung abwendet, nach neuen Ideen und Konzepten zu suchen, bevor er die Grundlagen in die Tat umsetzt. Abschluss. Abschließend ist es wichtig, dass Muslime, die das Wort des Islam verbreiten möchten, die erforderlichen Eigenschaften annehmen, von denen viele in diesem Buch besprochen wurden, um die wahren Lehren des Islam in der Welt zu verbreiten. Das Wichtigste davon ist, nach den Lehren des Islam zu handeln, bevor man sie anderen predigt. Dies wird dazu führen, dass sich die Herzen der Menschen dem Islam zuwenden, sodass der Zweck des Islam erfüllt werden kann, nämlich Liebe und die richtige Führung der Menschheit zu verbreiten, damit sie sicher von dieser Welt zu den Toren des Paradieses gelangen können. Kapitel 29 Al-Ankabut, Vers 69. Und diejenigen, die für uns kämpfen, die leiten wir gewiss auf unseren Wegen. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-Blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com